Ich hätte eher gesagt Negev oder so etwas, weißt Nein, das ist ja. Jede Waffe ist ein Negev jetzt gerade. Du? Ja. Yes! So, Scheiße! Nein! Oh! Ich bin der Play-to-Play-Caster. Du, Rocco, welcher bist du? Ich bin der Rocca. Hoi, ich bin der Simon. Also fährt's noch an, oder? Warte schnell, wir Ja. müssen jetzt noch wegen dem Video noch schnell die Info machen. Also Ja, eben. gut mit der Deagle und dem Crosshair. Ja, aha. Jetzt Simon. Wir sind gut, oder was? Aber deine Sensitivität. Hat doch etwas. Also zur Info für das Video. Zuerst mal Hallo zusammen. Wir haben. Hallo! Genau, wir sind da joined, also GTG komplett mit Didi, Rocca und Vega. Dann der Zberg und der Zeropix, den ihr vielleicht noch kennt vom Downrank-Video. Und wir haben jetzt eine kleine Idee gehabt, also der Zero hat vor allem die Idee gehabt, er möchte mal ein kleines Giveaway machen. Unter uns, also unter uns Vieren. Zberg, Didi, Rocca und mir. Und damit es entschieden wird, wer als quasi der erste Preis überkommt. Fick dich. Wer den ersten Preis überkommt, müssen wir eine kleine Challenge machen. Und wir haben jetzt das ganz schönes Crosshair, das seht ihr ja. Und das ist so ein Handicap im Berg, weil er ein bisschen besser ist vom Rank her, hat er noch das weitere Handicap, als die Mouse-Sensitivity sehr ein bisschen höher ist. Und ja, die Idee ist, dass wir jetzt zuerst mal 1v1, all gegen all mal spielen. Oder die meisten, oder ja, mal wahrscheinlich all gegen all. Mit Ich drei schreibe Runden, mal auf. auf drei Runden. Genau, und Best of Three und dann schauen wir dann im Finale, wenn Okay, wir es jemand dann noch anders ein muss bisschen aufschreiben, anders ich habe keinen Kugelschreiber. machen. Ja, nicht. Ah, warte, ich habe Kugelschreiber, aber kein Blatt Papier. Ja, das sind doch die Besten. Also, Tippst dann du es bin ich auf die Ich habe aufschreiben. eigentlich viel, Mann. Also, gut, tu nichts aufschreiben. Und ich das im Video wahrscheinlich dann eh auch noch nicht machen. Ja, der bekommst Okay. du immer wieder irgendwo. Ja, also wir haben Regeln zuerst. Die erste Runde ist Eagle. Zweite Runde wahrscheinlich AK. Ja. Oh, wenn das Ja. ein Headshot gewesen wäre. Jawohl, zweite Runde AK, dritte Runde M4. Okay. Ja. A4. M4 A4. Jo. Aber weißt du was, dann lasse ich einfach die Cheats jetzt einfach drin, dass wir die Waffen können droppen. Einfach nicht no-clippen, das wäre noch nett. Aber das sollte Okay, der Caster wir ja schauen, sehen. ja. Ah, du musst Also noch schreibt anfangen, jemand auf hä? jetzt. Ja. Er muss noch Oh anfangen, shit, ich oder? kann mir jetzt ins Geld gekauft. Ja, wir müssen jetzt Runde neu starten. Giveaway time. User disconnected from your channel. Giveaway time. Easy. Also, ich habe mir einen Eagle gekauft. In 3 Sekunden geht's los, also wir sind live. Also, jetzt, das hä? machst du Gut, doch. also der Zwerg Gut. macht sich da auf den Weg. Du Ivy und. Hey, ich du darfst das darf nicht das ja gar nicht sagen, stimmt. Ich check eh nicht die Calls von Train, also ist egal. Oder weiss es jetzt, aber. Joli, bodenlos. Eine Sekunde geredet, schön. Shit. Ich muss die Drittperson schauen, ich kann den scheiß Crosshair nicht anschauen. Ey, Ja, hey, treffen dir so schlecht, ey. Es ist alles genau. Oh! Yes! 1:0! Jetzt Im AK, Laufen. Ich glaub- Gif, Hits geben. Gif, Abstand, Weapon, Bodenstrich, AK 47. Ich kann schon AK kaufen. Ah ja, das stimmt. Hast du eine? Warte, AK Ja, warte schon, Spawn. 47. Jetzt los, los, los. Okay, Sorry, der los. Simon spielt das erste Mal, er hat nicht so Ahnung. Aber das Geile ist, man kann im Laufen schießen und trifft vielleicht sogar noch besser. Ja, ich habe dich dreimal getroffen. Weißt du, und meine nicht geilen 75 Tactics Schaden. gewesen sind? Ja, Meine geilen Tactics. ja, ist komisch, keine Ahnung. Vielleicht hast du einen Wallbang ein dabei Bison gehabt. oder ein P90 und dann laufe ich einfach zum Sprite Ja, durch. ist schon klar gewesen. Das ist einfach. Oh, Long Range oh. Oh, jemand von euch hat einen Hit kassiert, das ist aber nicht wer. Hey, gut, ich weiss es ja. 2-0! Yes! Oh, Yes! Das hat niemand erwartet. Hey, was ist los? Jetzt Gut, ich muss- hätte einfach Spray down gehabt. Ja, es gibt nur die dritte Runde, aber die ist Ah, eigentlich ja, jetzt egal. Also. Es geht Komm, um Best of Five, los, Best of Also, Five. Best of Five, Eigentlich, ja, es ist ist schon Best schnell of gegangen, Three ja. oder machen wir Best of Best of Five? Five. Also gut. Also wenn er Also, jetzt noch give einen gewinnt, dann M4. ist er- Wie muss ich? Weapon Give M4A1 Ich ist es, hab glaube ich. King to it to Inactivity. Fick dich! Noch nicht Ganz bewegen. schnell Gif ein. bringen. Wie schreibt man Ganz Gif? schnell bringen. Kann ich kommen? Bist Warte du schnell. bereit? 3, 2, Ja, 2 1, Minuten lang, los. Ja, also los. Ja. Lang nach Florig. Also wenn der Vega gewinnt, haben wir einen Sieger. Ja, voll. Also das Der erste 3-0 Sieger zumindest, ja. Berg muss Sensitivity! jetzt alle 3 Runden gewinnen, dass es noch kann gewinnen. Ja. Gut, hast du gecheckt. Wird spannend. Oh, der Vega macht voll die krassen Jumps oder wie? Und... Nein! Oh! Nein, shit. Das gibt's doch nicht, 99, ey. Ja, kommt, so habe ich mich auch gefühlt in der Deagle Round. Das ist glaub nur ich. ein Das glaub ich. Du hast eben wie, da muss ich nichts haben. Okay, ah ja, logisch, ja. Okay, ready. Also, bleibt jetzt... Ich war schon am Säckeln gewesen. Aha, ich muss Zurück, jetzt erst Vega, zurück, posten. Du hättest ja können. Vega zurück, Vega zurück. Also gut, gehen wir nochmal zurück, gehen wir Ja, zurück. ich bin im Spawn, Jetzt Du bist nicht 3, gespawnt. 2, Los. 1, go. Du bist nicht der. Ich weiss auch nicht mehr, welcher Spawn das war, Ja, ey, wir hallo. müssen einfach im grünen Bereich sein, wir sehen sie. Ja. Das macht verdammt viel aus. Muss alle einschauen. Das sind Dings, Bullets und Ding. Ja, wir sehen Bullets. Shit, ja. Scheißegal, wir gehen eh schneller weg. Ah, fuck! Schreit, ah fuck, ey. Das Berg ist Zufall, dass du immer zu tief schiessest. Shit. Hilf ihm doch nicht! Wenn es spannend bleibt. Nein, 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 nein! Gar kein Muni mehr, hä? Das ist original Silber 1. Nein! Das gibt's doch nicht, ey. Jetzt haben wir das 2-2. Die entscheidende Runde. Oh. Haben wir nicht etwas Lustiges noch? Du hast M4, ist gut. AK, nicht AK. Ah, schade. Das Jetzt musst du ihm aber einen bringen. Nein, nein, ich Nein, du kannst immer einfach schon. kaufen, zu Berg. Okay, parat. Du bist nicht Nein, nein, ich muss zuerst noch. So, jetzt Also kannst du. 3, 2, 1, los. Boah, Jetzt das ist One-Tap. böse, hey. Schlagen. Ich hätte jetzt eher gesagt Negev oder so etwas, weißt du? Nein, das ist ja. Jede Waffe ist ein Negev jetzt gerade. Ja. Yes! So, scheiße! Nein! Oh. Aber Zwerg, für dich ist sie eh noch nicht fertig. Also du bist ja. Das ist jetzt auch gegen mich gewesen, du musst eh gegen alle anderen auch noch. Ja, Also. jetzt hast du aber schon einen Punkt auf jeden Ja. Fall. Spiel mal ein und Also, zurück. das aufschreiben. Scheisse. Wenn wir etwas Du schauen. So, ich schau zu. Und dann machen wir jetzt Didi und Rocco am besten gerade. Also, hey Rocco, ganz zurück. Ich bin im grünen Bereich. Ja, stimmt. Ja, ich auch. Also, go. Das kommt schlau raus. Das ist so grusig, Mann. Hm. Was ist denn mein Kopf? Ich seh nicht! Aha. Mit der Zeit gewöhnst du dich ein bisschen dran, also rumschauen. Ich hab kurz gesehen. Hm. Aber jetzt Long Range Stiegel. Ist so geil, wenn Tschüss da geht. Ich seh nicht! Flickshot, Didi, Flickshot. Jetzt kannst du grad schauen, ob die Muscle Memory gut ist. Oh, wir haben einen Hit gehabt. B-Hits. Das war 2 gewesen, sogar. Alter, ist das grusig. Ja. Ja. 4 Magazin gegen 5. Darf da auch gekneift werden, gell? Ja. Ja, das war noch Das ist klar Fußschuss gewesen. Das Fußschuss. war klar gewesen. Ja. Da habe ich dich eins getroffen. Ja, einmal ganz am Anfang. Fuck. Und jetzt, welche Waffe? Was? AK? Ja. Wie ist es gegangen? Wie ist es So. gegangen? Ah shit, ich habe Granaten gehabt. Ist mir jetzt ist sie weg. Ist gut. Ich bin... Beide warte, ready. Ich habe eigentlich noch nichts. Ja, schmeiß sie weg. Nur mal eine. Hoppala. Das ist ein Flash. Kauft er sie nochmal, Rocco. Ja, ist gut. Wegen der 3 Ist gut, kann man Schüsse. anfangen. Vielleicht sind die wichtig. Wer zählt aber? Also 3, 2, 3, 2, 1, go. Los. Oder so. Er schaut auf anstatt ab. Ja, auf und ab, ist beides möglich. So geil. Ja. Bist du mein Sohn? Wenn mit einem normalen Crosshair zuschaust, sieht es mal so behindert aus. Das kann ich mir vorstellen. Ich hab Spray down! Füße schiessen! Ich kann nicht sehen, wo ich geschossen habe. Ich kann nur sehen, ungefähr dort. Also behalte Jetzt das da M4. ab, dann könnt ihr nachher den M4. Mhm. Ja. Aha, Das ist ein gut. angepackt Ah. oder was? Ja, wenn man sagt, behalten, dann ist alles gut, oder? Okay. Ja, ich muss erst schnell droppen. Aha. 3, 2, 1. Nein, warte. Aha. Was jetzt? Ich hab gemeint, wir sind noch nicht ready. Ja, es ist ja noch ein bisschen schneller, aber schon gut. Ja. Du machst jetzt einfach. Er ist nur etwa so 3-4 Meter weiter vor. Du machst jetzt neue Strategie und dann ist es egal. Knapp. Eine, zwei. Hast nicht. X-Ray kann ich natürlich nicht einstellen. Schade. Oh. Wo bin ich? Wo bin ich? Was? What the fuck? Oh, da ist er! Oh! Nice. Ja, so wie vor Nice. ich Berg, in der entscheidenden Runde sogar. Ja, ich glaube es. sogar nicht da. Musst du den M4 bringen oder hast du selber eine? Muss springen. Eingehen. Gib jemandem Ja, ich M4 komme 1, schnell. kann es eingehen, aber mit der Konsole. Ja, ich bin schon da. Oder so. Wo ist er? Er ist wieder gegangen. Was hast du jetzt in die Skybox raufgerührt, Didi? Was? Nein! Ich kann sie nicht. Lauf ein bisschen vor, lauf ein bisschen vor, es ist Du musst schon wieder ein bisschen vorlaufen, da ist sie ja. Ah. jetzt Ja, bin da hinten bin ich. ich. Ja, sorry. Ich hab nicht gesagt, dass ich serviere. Ja, jetzt bin ich weg. Also, heute Warte schnell, bringt's warte schnell. Puh. Shit, Jedes ey. Mal, dass du Crosshair rein tun hast, ist Das so ist schlimmer als ein Acht. Achtermarkt-Schei. Was behindert? Also hast jetzt du mit dem Fetten zugeschaut? Nein, eben nicht. Ja, du willst nicht mit dem zuschauen, glaub No, es ist lustig. Doch, es ist jetzt voll behindert, du auch jeder. Aber weißt du, das kannst du transparent rein tun, einfach mit dem Crosshair. Du siehst, wie es wäre, aber siehst du durch. Nein, ist ja gut, ich guck genau Gut, können wir anfangen? Ja, ich bin ready. 3, 2, 1, go! Holt der Ruck oder entscheidenden Punkt? Das ist jetzt die Frage. Ja. Benutzt er den Joker? Der Publikum-Joker? Der Bot-Joker. Ah nein, jetzt hat es mich auch rausgekickt. Ey, ist genau im richtigen Moment. Also, ich bin drin, ist gut, ist gut, ist gut. Warte, ich bin wieder Spawn. Ja, los. Los, jetzt los. Ah, Mann. Jetzt sind wir genau gleichzeitig. Was ist... Ich merke gerade, ich sollte eigentlich Sound rauf tun. Ja, das würde noch helfen. Oh, fuck! Ja. Reingekleidet! Das ist gut. So, jetzt so einen Sound auf 100 rauf. So, was ist jetzt 2-2? Ja. Mega, musst du raus. Ja, komm mal ganz. Warte Ah, noch. scheiße! Ich kann nicht mehr! Ah, meine Ohren! M4. Ah ja, was machen wir? Oh, das war ein bisschen zu laut gewesen. Warte. Crosshair Use Alpha, aber nachher. Nein. CL Cross. CL Bodenstrich Crosshair Alpha. Ja, was ist jetzt das? Das ist für Simon zum Durchsichtigkeit ein bisschen abstellen. Also, ich war ready. Ja. Also los. Los. Nein, Los. Ja. Ja, ist gleich. Es sind gerne beide Bei euch ist es schon so hellblau, gell, dass man überhaupt nicht mehr sieht. Gar nicht. Bei uns ist es ganz blau. Ja? Wo? Auf gut Glück, hä? Ja, schon. Das gibt bitter so. Es ist echt ausgeglichen. Ja, oh, und das war der Rocco. Und Rocco gewinnt. Bam! Man kann das nicht abschätzen, hey. Ja, es ist so, es geht allen genau gleich. Ich will es nur erst probieren, hey. Dann kannst du gegen jemanden... Komm, soll jemand mit der Deagle zu Ivy kommen? Ist gut, ich komme mal. Er hat keine Chance. Wer spielt gegen wer jetzt? Der Simon. Also ja, der Simon will es nur ausprobieren. Ja, aber nachher. Warte mal schnell. Jetzt haben wir ja alle ein Match gemacht. Didi Rocco, das ist mal, der ist gut. Genau. Ich bin auch gut, dann ist. Ja, Ja, dann machen wir. Ach, jetzt hat es mich rausgerührt. Ah, okay. Machen wir zwei Rocco. Ja. Wir sind noch offen. Nein, lieber Didi und Dede, muss einer rauchen. Ja, ich eben auch. Ich wollte auch eins rauchen. Also, Hast du es? Jetzt ist ready. Warte. Ist gut. 3, 3, 2, 1. 1, go. Und sie rennen, und sie rennen, und sie rennen! Ah shit, ich bin jetzt die andere Seite. Aha, ja. Ja, ich bin vorher auf die andere Seite gewesen, das ist es eigentlich gut. Mega. Das ist nicht gut, ich sehe es schon. You don't trust anything. Nein. Ich habe dich nicht gesehen. Ich hab gerade nur überlegt, oh shit, ich sollte, glaube ich, die Leiter drauf schleichen. Sonst kommt es nicht gut. Waffe, AK, gell? AK, ja. Übrigens, der, der in diesem Game gewinnt, ist automatisch im Finale. Ja, weil wir schon eines gespielt. Nein, warte Ja, weil mal. ihr beide gewonnen habt. Oh shit! 3 Spiele höchstens für jeden. Ah ja, Ich weil wir gedacht, beide, ja nur einen. weil wir beide Sieger Nachher sind. müssen die zwei Verlierer, Didi und der Sperr gegeneinander. Nein, aber der, der von ihnen gewinnt, muss Nein, aber gegen wenn den, ich jetzt verliere, habe ich ja nachher noch die Chance, noch eins zu gewinnen. Ja, du schon. Aber der, Ja, der gewinnt, ist automatisch im Finale. Ah, so. okay, logisch. Okay. Ja, aber du nicht unbedingt. Also wenn du verlierst, wärst du nicht unbedingt. Wie Katowice, dort ist es auch so gewesen. Genau. Ja, genau. Also warte, bist du bereit? Ja. 3, 2, 1, go! Okay, und sie sagt, und halbe Sekunde früher gelaufen. Sorry, Rob. Oh oh. Ich bin auch, als ich zwei gesagt habe, bin ich schon losgesehen. Okay, müssen wir gerade noch neu starten. Also, genau. Ah, shit. Der Trick ist die kleine Ratte. Was? Ja, ich weiß schon, was du drückst. Ja, auf Knie, auf Dings, Control drückt. Du drückst auf Control wie ein kleines Muschi-Kind. Das mache ich im Fall immer. Ja. Was, zum Crouchen? Ja, also zum Sprayen? Ja, das ist ja... Darfst du machen. Ja. So treffe ich am besten. Und ich habe dich natürlich nicht gesehen und so hoch gezielt. Ja eben, das ist im Aha, ja, aber aber ich will jetzt sagen, ich darf nicht crouchen. Nein, aber das ist gut. Bist du bereit? AK, nochmal. Ja. Nein, warte. Doch, nochmal AK. Ja. Haben wir jetzt schon losgesagt, sorry. Ja, jetzt los. Jetzt bin ich nochmal zurück. Ich bin auch nochmal zurück, also passt jetzt. Ja, sind genau gleichzeitig noch rausgegangen. Aber jemand hat jetzt vielleicht auch ein bisschen einen Umweg gemacht. Mhm. Das Schwierigste ist hier, den Gegner zu spotten. Ja. Ich hab aber zurück gesehen, ich bin echt beschossen worden. Ja, mega. Ja, ich hab gelernt. What the fuck? Seh nicht. Shit! Ja, fuck. Oh, du kannst nicht mal ab, du kannst nicht noch warten, bis er vorne kommt, aus dem Eckeli vorne kommt. Das geht gar nicht. Die gleiche Waffe wieder? Nein, 4-4. Alter. 4-1. Ich bin gekickt worden, wo ich die ganze Zeit geswitcht habe. Ja, das geht irgendwie nicht. 2-1. 2-1 für mich. Also, ist gut. Ich bin ready. 3, 2, 1, go. Come on. Noch eine. Hm? Krass, sehr. Sound, music, sound resumed. Wollen wir schnell. Rocco, kannst du mal schnell zurück? Moment, schnell. Was? Sorry. Mitbewohner hat gerade etwas. Was? Wo geht's zurück? Ach, das ist stehen. Aha, okay. Adrian, bleib einfach stehen. Ah, shit. Mein Herz, ey. Also eben zu Berg. Du und der Didi müssen nachher gegeneinander. Der, der von euch verliert, ist draussen. Ah, sorry, jetzt bin ich wieder da. Der, so. Also, laufst du wieder? Ja. Nein. Okay. Jetzt sollen wir nochmal starten. Mach einfach weiter, Okay, weiter. Also. Weil, also der, weißt du, der zweimal gewinnt, der von ihnen gewinnt, der ist gerade im Finale. Okay. Behindert das aussieht, wenn eine Zeitung also schleicht. Immer schön gegen hinten gelegt, so yeah, swag. Ja, sicher das GIF, wo bei Hell bei Nuke ist, oder? Nein. Weißt du welches? Nein. Oh! Nein! Oh shit, Timelock. Das ist verdammt Timelock. Ich könnte gewinnen, gell? Nein, ich kann nicht gewinnen. Ja. Hättest du gerade instant ins Finale können. Oh nein, und das ist jetzt richtig dumm gewesen. Aber ich hab gedacht, ich muss. Tja. Welche Waffe? Ja. Nochmal M4A4, oder? Ja. Also ich sag dann los. Ist das los gewesen? Okay. Warte, nein, zähl nochmal, wir zählen. Oh, zurück. Los! Also 3, 2, 1, los! Au. Oh shit, ey. Oh fuck, jetzt muss ich noch gewinnen. Ja, der Druck, der Druck. Alter, ich hab jetzt gewonnen und hat können hängen. Hättest du sicher etwas gewonnen gehabt. Ja, ich hab gedacht, du gibst Trostpreise. Ja, aber die sind nicht so cool, diese. Das ist eh nur etwas Kleines. Also ich bräuchte es nicht beide, weil ich krasser sind. Aber das richtig glaubst du nicht mehr. Weil ich Angst habe, dass er sich im Crosshair versteckt. Ja, weißt du, er sieht ja selber nicht, er weiß nicht, warum er nicht will. Niki Bigi Technics. Schon anderthalb Minuten ist er verbraucht für die Runde. Ja. So wie der Rücken vorher versagt hat. Ja, weil er Spezialtaktik genommen hat. Der hat. Shit. Das ist unglaublich. Oh mein Gott. Nice. Alter! Ja, bin ich jetzt blöd? Wahrscheinlich. Laufe genau. Ah, da ist er! Yes! Oh, yeah. Oh, der Rocco hat seinen Sieg verspielt. Wer man sich dabei? Fresse, ficke dich alle. Und der Weg hat noch 5 Lives verloren zur Info. Gut, das Berg gegen Didi. Scheiße, Mann. Wow. Scheiße, Mann. Warum hab ich dich wollen knife, ey? Du warst greedy gewesen, richtig greedy. Aber das war aber so geil gewesen.